Das Video hier war mir wichtig, denn ich merke immer wieder, wenn ich Leuten zeige, wie ich KI benutze, vor allem ChatGPT, dass sie dann sagen, boah krass, da hätte ich jetzt gar nicht dran gedacht. 3 Schritte, die machen euch vom wirklichen Normal-User zum absoluten Vollprofi, wenn es um ChatGPT und KI geht. Und das ist das, was wir uns heute anschauen. Und wenn ich sage, wo fällt mir das auf? Wir machen ja bei mir in der Firma relativ viele Sachen wie auch so Pro-Kurse oder generell KI-Projekte. Und in einer dieser Runden saßen wir hier im Studio zusammen und ich zeigte dann live vorne, was ich mache, switch zwischen den Apps und bin auch sehr, sehr schnell zugegebenermaßen. Und dann meinten so mehrere aus der Runde, das war der hilfreichste Teil. Und ich so, was genau? Ja, wie du erklärt hast, wie du anders damit umgehst. Und in solchen Runden, wenn ihr denkt, so, das ist alles in Stein gemeißelt und es gibt Prompt-Anleitungen und so weiter, die gibt's nicht, sondern man muss sich darüber austauschen, wie man die Sachen verwendet. Und das ist das, was wir hier machen. Und deswegen starten wir jetzt genau mit dem Tipp Nummer 1 rein. Fangen wir an mit Nummer 1, direkt zum Ziel zu gehen. Und das gehört in die Kategorie Reverse Prompting. Also ihr dreht das Prinzip um. Es gibt diesen Schritt, bevor man überhaupt loslegt, einmal nachzudenken, was will ich überhaupt? Das nennt man Agentic Thinking. Wo will ich hin? Sagen wir mal, ihr wollt eine Landingpage bauen für die Firma und euch gefällt eine bestimmte Seite total cool. Dann macht ihr einen Screenshot von dieser Seite, packt sie in ChatGPT und sagt, ich versuche gerade ein Konzept zu bauen für diese Landingpage. Allerdings ist das nur etwas, was mir gefällt. Und ich beschreibe dir jetzt mal, was mir genau daran gefällt. Das listet ihr auf und dann lasst ihr euch von ChatGPT eine Anleitung beschreiben, wie ChatGPT das jetzt formulieren würde. Und haut direkt einen nächsten Prompt hinterher, kannst du mir das jetzt als ein perfektes Briefing für eine Landingpage ausgeben. Und das könnt ihr immer weiter spielen, bis es wirklich perfekt ist, um das einzusetzen. Der Unterschied ist, die meisten Leute sagen, mach mir mal diese Landingpage, beschreib mir das und fertig. Und vergessen, dass die KI einen Schritt dazwischen braucht, sich selber sozusagen den Kontext zu liefern, um besser zu verstehen, was zu tun ist. Ich gebe euch mal ein zweites Beispiel, an dem das deutlich wird. Ihr wollt ein richtig cooles Bild mit KI generieren. Dann fangen viele an zu sagen, mach mir ein Bild von und fangen an, das Bild zu beschreiben. Dreht dasselbe um. Ihr nehmt ein Foto, lasst euch das Foto von der KI beschreiben und guckt euch an, wie ChatGPT oder auch andere KI-Tools das Bild jetzt für euch beschreiben. Und jetzt geht ihr her und sagt, cool, verbessere mir diesen Bildprompt nach den Dingen, die man bei einem Bildprompt verbessert. Und ihr sagt übrigens, er soll keinen weißen oder beigen Wollpullover anhaben, sondern einen schwarzen Nike-Pullover. Wie würde man das beschreiben? Und jetzt gebt mir den finalen Prompt aus und lasst euch dann das Bild generieren. Dieses Grundprinzip ist bei mir so wirklich in jede Handbewegung bei KI übergegangen, dass ich gar nicht mehr darüber nachdenke. Und jetzt stellt euch mal vor, es gibt ja wirklich, wirklich viele Menschen, die ihre Prompts auch teilen. Und macht nicht den Fehler, den einfach zu nehmen, Copy und Paste, sondern ihr dürft den natürlich kopieren und dann sagt ihr, nimm diesen Bildprompt hier oder nimm diesen Konzeptprompt und verbessere mir den für folgenden Use Case. Denn dann lest ihr durch, welchen Prompt ihr reingebt und damit steuert ihr weiterhin die KI. Denn diese Intention, was ihr reingebt, was generiert wird, das ist die Grundlage für das, was ihr rausbekommt. Und das ist der Trick direkt zum Ziel. Ihr spart locker 80% der Strecke, locker, um zu dem Ziel zu kommen. Und ihr habt da auch überhaupt kein Limit, weil man kann da wirklich kreativ mit sein, in jedweder Form. Ich will so ein Ergebnis haben, was muss ich dazu tun? Also nutzt diese Form von Reverse Prompting, um dahin zu kommen. Ich mache das hier ja nicht allein, sondern ich habe ein ganzes Team, die sich wirklich darum kümmern, euch auch nicht hängen zu lassen. Deswegen, wenn ihr noch nicht genug habt von KI, habe ich jetzt 2 Sachen für euch. Erstens, den AI Officer braucht ihr nach wie vor, denn AI im Unternehmen einzusetzen, braucht jemand, der sich damit auskennt. Wir zertifizieren diese AI Officer. Das machen wir hier am 4. und 5. Dezember das nächste Mal in Hamburg. Findet ihr alles unter shop.blackboard.com. Und das Geilste ist, Nicole kam gerade hier raus und meinte, es gibt einen Rabattcode für euch. YouTube 250, weil es kurz vor Weihnachten ist. Damit gibt es 250 € Rabatt auf die AI Officer Ausbildung. Für die Pros, die auch noch weiter wachsen wollen daran, haben wir den 12-Week AI Excellence Kurs. Findet ihr auch unter shop.blackboard.com. Alle Informationen, das ist das, wo ich da mit dem Zauberstab stehe. Und dann könnt ihr draufklicken und dann seht ihr, was das ist. Macht euch eben in 12 Wochen vom schon Pro zum Super Pro. Das sind die 2 Sachen, die euch definitiv weiterhelfen. Jetzt geht's weiter mit dem Video. Folgende Situation war, wir haben hier in Hamburg den Elbtower und ich habe neulich ein Reel darüber gemacht, weil ich dachte so, boah krass, die geben jetzt 600 Millionen für diesen Tower aus, um den umzubauen, egal. Und ich hatte keine Zeit, um mich einzubringen bei dem Thema.
und hatte dann einfach ein Deep Research zum Ape Tower gemacht und wollte wissen, wie kann das sein, dass wir da 600 Millionen ausgeben, und habe einen zweiten Deep Research gemacht und gesagt, was könnte man in Hamburg machen, wenn man 600 Millionen in Schulen steckt. Also hatte ich 2 super lange Deep Researches. So, Deep Research ist jetzt innerhalb von ChatGPT, würde ich sagen, der sinnvollste Agent, den ich täglich benutze, der total sinnvoll ist. Ich bin aber vorher nie auf die Idee gekommen, aus Deep Research einen Deep Work Agent zu machen. Ich dachte dann so, jetzt habe ich diese 2 super krassen Recherchen, die waren beide locker 10 Seiten lang, wo ich sagte so, Mensch, da müsste man eigentlich mal einen Artikel hier im Hamburger Abendblatt schreiben zu diesem ganzen Thema, ist irgendwie ein bisschen krass. Und dachte so, geil, warum machen wir nicht aus dieser Ape Tower Ruine einen Rave Tower? Und habe dann noch ein Deep Research losgeschickt und gesagt, pass auf, deine Aufgabe ist es jetzt, einen Longread zu schreiben. So wie der in der Zeit erscheinen würde oder in der Welt am Sonntag erscheinen würde, aber fürs Hamburger Abendblatt, also in dem Stil vom Hamburger Abendblatt. Und du nimmst dazu diese 2 Reports, die ich reingegeben habe. Warum mache ich das so und warum packe ich es nicht einfach direkt in ChatGPT? ChatGPT an sich würde irgendwann einfach nur weiter generieren und der Kontext wird zu lang. Das heißt, ich brauche einen Agent, der genug Zeit hat, immer wieder auch an Absätzen zu arbeiten, sich die durchzulesen. Und er macht jetzt keine Recherche, sondern liest sich die beiden Papiere durch und guckt immer mal wieder nach und schreibt den Absatz. Losschicken und nach 10 Minuten hatte ich einen wirklich, wirklich guten Longread, den ich hier aus dem Team 2 gelernten Journalistinnen gegeben habe und meinte, hier, was haltet ihr davon? Beide sagten, ziemlich gut. Das ist die Idee, aus Deep Research einen Deep Work Agent zu machen, der halt für euch Strategiepapiere schreiben kann, Konzeptpapiere schreiben kann, Marketingstrategien schreiben kann. Es gibt kein Limit, vor allem dann nicht, wenn ihr den Schritt 1, also sprich aus dem Reverse Prompting für euch einsetzt und sagt, da will ich hin. Die meisten von uns halten an, wenn irgendwo ein Knopf draufsteht und sagen, wieso, da steht Deep Research drauf, dann kann ich es nur für Research benutzen. Aber denkt einfach dran, der Prompt bestimmt, was ihr machen könnt. Und ich kann einen Prompt eingeben und ich weiß, Deep Research hat die Fähigkeit, ein Papier am Ende zu schreiben und sagt dem, du schreibst jetzt dieses Papier. Und das Interessante ist, auch für euch Pros, es läuft bei Deep Research immer noch, meiner Meinung nach, das beste Modell, was OpenAI hat, wenn es um Reasoning geht, nämlich O3 Deep Research als quasi eigenes Modell. Es ist ein herausragend gutes Modell. Und GPT-5 ist so kosteneffizient, der bekommt das schlichtweg nicht hin und nicht sinnvoll geschrieben. Das heißt, ich brauche ein Tool, was das schreiben kann. Und dieses Agentic Thinking vorher einmal zu überlegen, mit welchem Tool könnte das gehen, hat mich auf diese Idee gebracht. Und deswegen ist das so wichtig, diese Grundlage zu verstehen und immer wieder zu sagen, wait a minute, step back, nicht nach dem Knopf fragen, sondern was will ich eigentlich haben? Okay, kommen wir zu Punkt 3. Und der Punkt 3, um zum ChatGPT Pro zu werden, ist nicht ChatGPT zu benutzen. Wir neigen alle dazu, wenn wir eine App richtig gut finden, dass wir dann immer alles mit dieser einen App machen. Ich neige dazu auch. Und hier wird es enorm wichtig, dieses Agentic Thinking und die Natur eines Tools besser zu verstehen. Und ich sage ja bewusst, ihr sollt nicht von Tool zu Tool springen, sondern ihr sollt die App im Detail verstehen. Das stimmt, da bleibe ich auch bei. Aber im Detail zu verstehen heißt es auch zu wissen, wann ein Limit da ist. Das heißt, wann es nicht sinnvoll ist zu sagen, ich habe mal ChatGPT gefragt. Sondern es gibt einfach gewisse Sachen, die sind in Perplexity sinnvoller, die sind in Notebook LM sinnvoller, da habe ich schon diverse Videos drüber gemacht. Und manchmal muss man auch sagen, Mensch, für welches Tool könnte ich einen Draft einer neuen App bauen oder einer neuen Landingpage oder. Und dann schaut ihr mal durch, was euch gezeigt wird und lest auch mal rein und testet das auch mal an. Und nur dadurch kommt ihr überhaupt in diesen Modus, geile Ideen zu entwickeln. Ich habe so am Wochenende eine App gebaut. Ich hatte einfach Bock, eine Idee als KI-App zu skizzieren. Habe das in Google reingepackt, habe mir die Datei runtergeladen, habe mir sie in ChatGPT beschreiben lassen, habe sie mit Cloud Code weitercoden lassen. Nothing complicated. Am Ende kam ein ziemlich geiles Ding bei raus und ich habe irre viel along the way gelernt. Und das ist der entscheidende Punkt. Denn nur durch diesen Schritt kommt ihr auf die Seite der Idee. Und die braucht ihr, wenn ihr wirklich, wirklich, wirklich auf Pro-Level sein wollt. Das heißt, packt dann ChatGPT beiseite, nicht um einfach Tools zu switchen, sondern um den Blick aufzumachen, für was da draußen noch los ist. Denn es sind nämlich verdammt viele von diesen Dingern. Und wenn ihr sagt, ich brauche aber einen Ausgangspunkt, dann gibt es von Andreessen Horowitz, das ist einer der VCs im Valley, die machen immer die Top 100 KI-Anwendungsliste. Und da gibt es eine Top 50 auf der Seite, die blenden wir hier auch nochmal ein. Das ist ein super Startpunkt, um ein Gefühl dafür zu bekommen, ist das a big thing or not? Und ich habe tatsächlich bei sehr vielen davon auch einen Account. Nicht einfach, um wie so ein Tool-Tourist hin und her zu springen, sondern um diesen rationalen Blick zu haben, zu sehen,
was macht diese App anders als eine andere? Und nur dadurch entstehen überhaupt, wie gesagt, diese feinen Nuancen zu wissen, jetzt wechsle ich rüber. Ansonsten bleibt man halt wirklich in einer Episode. Ich habe mal ChatGPT gefragt und ja, das mag sein, dass das okay ist und funktioniert und wenn ihr sagt, ihr seid damit fein, ist fein. Aber dann seid ihr eben nicht Pro. Das ist der Unterschied und so wird man vom Tool-Tourist zum AI-Anwendungsweltmeister. Leute, mir macht das richtig viel Spaß und wir sind kurz davor, 100.000 Subscriber zu erreichen. Das ist absolut irre und wir wollen das noch dieses Jahr schaffen. Also teilt dieses Video, subscribe dem Channel, auch wenn ihr sagt, ihr seid noch keine Subscriber. Wir machen sehr viele von diesen Videos und die helfen euch immer weiter, I promise. Und teilt das mit jemandem, wo ihr sagt, ihm oder ihr hilft das auch weiter. Und sagt denen mit dazu, die sollen auch Subscriber werden. Und dann sehen wir, was hier abgeht bis Silvester.